Der Garten Die Gartentypen Der Patiogarten Der Dachgarten Der Steingarten Der Architektonische Garten Der Hof Der Bauerngarten Der Häutergarten Der Wassergarten Das Blumenbeet Die Platten Der Weg Der Komposthaufen Das Tor Der Schuppen Das Gewächshaus Der Zaun Die Staudenrabatte Der Gemüsegarten Der Bogen Die Hecke Der Teich Der Rasen Die Planken Der Springbrunnen Die Planky Vielen Dank.